Stell dich aufrecht an den Anfang deiner Matte. Lege deine Hände in Brusthöhe einander. Namaste. Atme noch einmal tief in den Bauch ein und wieder aus. Du stehst ganz gerade. Beckenbodenmuskulatur und Po-Muskeln sind kräftig angespannt. In den ersten Runden sage ich dir die genaue Stellung an. In den weiteren Runden nenne ich dir nur noch Affirmationen für jeden Atemzug. Versuche ganz langsam und bewusst mit jeder Bewegung tief ein- und wieder auszuatmen. Einatmen, ausatmen, Hände, Namaste. Ein, streck deine Arme weit nach oben. Aus, tauche mit geradem Rücken nach unten. Ein, rechten Fuß nach hinten. Anhalten, linken Fuß nach hinten. Aus, senke Körper und Stirn zum Boden. Ein, hebe deinen Oberkörper. Aus, drücke das Gesäß weit nach oben. Ein, rechter Fuß zwischen deine Hände. Aus, linker Fuß zwischen deine Hände. Ein, streck dich mit geradem Rücken nach oben. Aus, zeichne einen weiten Kreis und komm wieder in Namaste. Einatmen, ausatmen, Namaste. Einatmen, streck deine Arme weit nach oben. Ausatmen, stehende Vorwärtsbeuge. Einatmen, linken Fuß nach hinten. Atmen, anhalten, schiefe Ebene. Ausatmen, senk deinen Körper. Einatmen, heraufschauender Hund. Ausatmen, herabschauender Hund. Einatmen, linken Fuß zwischen deine Hände. Ausatmen, rechten Fuß nach vorne. Einatmen, streck dich nach oben. Ausatmen, Namaste. Ein, aus, Po und Beckenboden anspannen. Einatmen, nach oben. Aus, tauch aus der Hüfte heraus nach unten. Ein, rechtes Bein nach hinten. Anhalten, linkes Bein nach hinten. Ausatmen, Körper absenken. Ein, heraufschauender Hund. Ausatmen, herabschauender Hund. Ein, rechten Fuß nach vorne. Aus, linken Fuß nach vorne. Ein, streck dich nach oben. Ausatmen, Namaste. Ein, aus, Namaste. Ein, strecke dich. Aus, stehende Vorwärtsbeuge. Ein, linkes Bein Sprinter. Atemhand halten, rechtes Bein. Achte auf dein Gesäß. Aus, Körper und Stirn senken. Ein, heraufschauender Hund. Aus, herabschauender Hund. Ein, linken Fuß Sprinter. Aus, rechten Fuß Vorwärtsbeuge. Ein, streck dich nach oben. Aus, Namaste. Ein, aus, Namaste. Ich atme frische Luft ein und verbrauchte Luft aus. Ich atme Kraft ein. Ich bin im Gleichgewicht. Lasse alles Schwere mit der Ausatmung los. Ich atme positives Denken ein und negatives Denken aus. Ich atme Zufriedenheit ein. Alle Unsicherheiten atme ich aus. Harmonie atme ich ein. Ich bin voller Kraft. Ein, aus, Namaste. Ein, aus, Namaste. Ich atme Zufriedenheit ein. Alle Unsicherheiten atme ich aus. Harmonie atme ich ein. Ich bin voller Kraft. Sonne, ich bedanke mich bei dir und beginne den Tag mit einem Lächeln. Ich öffne mich und empfange Licht und Wärme. Ich vertraue der Natur und meiner Intuition. Ich öffne mein Herz der Quelle allen Lebens. Ich bin im Einklang mit der Erde. Ich bin dankbar, spüren zu können. Ich habe ein offenes Herz für meine Mitmenschen. Ich nehme hin, was nicht zu ändern ist. Meine Kraft liegt in meinen Wurzeln. Ich erlebe das Gefühl der Sicherheit. Ich öffne mich für die kosmische Energie. Ich ruhe in dir, wie du in mir. Sonne, ich bedanke mich bei dir und beginne den Tag mit einem Lächeln. Ich öffne mich und empfange Licht und Wärme. Ich vertraue der Natur und meiner Intuition. Ich öffne mein Herz der Quelle allen Lebens. Ich bin im Einklang mit der Erde. Ich bin dankbar, spüren zu können. Ich habe ein offenes Herz für meine Mitmenschen. Ich nehme hin, was nicht zu ändern ist. Meine Kraft liegt in meinen Wurzeln. Ich erlebe das Gefühl der Sicherheit. Ich öffne mich für die kosmische Energie. Ich ruhe in dir, wie du in mir. Ich grüße die Sonne. Ich bin eins mit dem Unendlichen. Ich verbinde mich mit der Erdenenergie. Ich gehe mit offenen Augen durch die Welt. Ich bin mit Himmel und Erde im Gleichgewicht. Ich entwickle Kraft und Willen. Ich befreie mich von allem Negativen. Ich beherrsche Sinne und Geist. Ich löse mich von Verhaftungen. Ich akzeptiere meine Vergangenheit. Liebe, Kraft und Gesundheit erfüllen meinen Körper. Ich bin zufrieden. Ich grüße die Sonne. Ich bin eins mit dem Unendlichen. Ich verbinde mich mit der Erdenenergie. Ich gehe mit offenen Augen durch die Welt. Ich bin mit Himmel und Erde im Gleichgewicht. Ich entwickle Kraft und Willen. Ich befreie mich von allem Negativen. Ich beherrsche Sinne und Geist. Ich löse mich von Verhaftungen. Ich akzeptiere meine Vergangenheit. Liebe, Kraft und Gesundheit erfüllen meinen Körper. Ich bin zufrieden. Ich bin zufrieden.